Die Elben von Ludwig Bechstein In den Gewässern um die Nordseeküsten, um Friesland und zwischen der Elbmündung und Helgoland erblickt man häufig schwimmende Eierschalen. In diesen fahren die Elben herum. Das sind kleine zarte Elementargeisterlein, teils guter, teils schlimmer Art. Sie wohnen im Wasser und kommen oft in Wasserbläschen über fischleeren Weihern auf die Oberfläche, hausen aber auch in kleinen Hügeln. In Brabant heißen diese Hügel Alvinnenhügel. Da hat das alte Wort Alf-Elf-Elbe sich nur in Alfin-Alvinne umgewandelt. So klein der Elbenerscheinung ist, so groß ist ihre Macht, dies deutet nichts besser an als der große gewaltige Strom, an dessen Ausgang in das Meer sie wohnen und der ihren Namen trägt. Die Elbe. Darin wohl einen tiefen Sinn, des Naturgeistes Mächtigkeit zugleich im Kleinsten wie im Größten, die alte mythische Weisheit in der deutschen Sprache runischen Zauber bannte. So mag einer das Rätsel aufgeben, mit einem Wort das ätherisch leichteste und etwas recht schweres, in Gewicht fallendes zu nennen. Im Worte Elfenbein ist die Lösung gegeben. In Westflandern sagen die Leute, wenn der Wind recht pfeift und heult, Alvinna weint. Und denken sich unter der Alvinna eine mythische Persönlichkeit. Es ist aber eben nur die personifizierte Naturstimme als elbisch-dämonische Macht im dunklen Volksbewusstsein lebendig.